das passt mal so schön. Die Zuschauer ist immer gewesen. Aber dann auch geleckt hat, das ist immer ja schön, da sehe ich ja was ganz anderes als beim letzten Mal. Aber wer auf die Saar ist, der Wunsch ging. Die Jacke bis zur Saar ist noch gut stehen. Alles Bier sind.